Egal ob doof oder intelligent, vor dem Fernseher fressen und saufen alle Menschen gleichermaßen. Ich nicht. Was kann ich denn dafür, dass ich so gerne nur mit dir am liebsten Fernsehen sehe? Was kann ich denn dafür, dass ich so gerne nur mit dir nicht aus der Wohnung gehe? Tag aus, Tag ein, nur Fernsehen sehen, das ist so schön, wir schalten an und schauen zu. Fernsehen ist unser Rendezvous, du schläfst schon, wenn ich sage, du, I love you. Manchmal ist es umgekehrt, dann schlaf ich und du legst die Decke über mich. Das Kissen schiebst du unterm Kopf, dann schnarch ich nicht und du schaust bis zum Morgenlicht. Was kann ich denn dafür, dass ich nur glücklich bin mit dir beim Fernsehen, stell dich ein. Was kann ich denn dafür, dass ich dich liebe, wenn wir Fernsehen nicht am Wiesenrand? Dass wir beim Fernsehen glücklich sind, die eine Hand, die andere find, wir geben's zu. Fernsehen ist unser Rendezvous, wir sagen unser Flachbildschirm, we love you. Beim Fernsehen glücklich sind, die eine Hand, die andere fängt, wir geben's zu. Fernsehen ist unser Rendezvous, wir sagen unserem Flachbildschirm, we love you. We love you. We love you. Darling, we love you. Nachwuchs bei den Zwergläusen. Professor Meisenthaler schaut sich gerade die kleinen, quirligen Kerle an. Um sie warm zu halten, müssen sie im frischen Heu liegen. Nichts für die alte Allergie des Professors. Und damit nicht genug. Schon gibt's neuen Ärger. Herr Professor, der Löwe ist schon wieder völlig am Durchdrehen. Wahrscheinlich der Backenzahn, was sollen wir denn tun? Da nützt nun alles nichts. Jetzt muss er raus. Auch im Kleintierbereich herrscht Aufregung. Irgendjemand... Linda Mausi. ...scheint zu fehlen. Wo bist du denn? Hallo, komm her. Komm zu Papa. Weg. Einfach weg. Das gibt's nicht. Löwe Leo. Seit Tagen tapst er wehleidig durchs Gehege. Ein entzündeter Backenzahn. Doch den zu entfernen, ist nicht ganz ungefährlich. Wir machen das mit der Betäubung wie besprochen. Ihr haltet euch hier in Bereitschaft und ich werde mit dem Blasrohrpfeil Leo erwischen. Und wenn dann der Pfeil in seinem Hintern steckt, dann könnt ihr das Gitter öffnen. Ach, dieser Heuschnupfen. Linda, jetzt komm mal raus. Wenn du jetzt nicht antwortest, gibt's halt kein Happy Happy. Linda! Linda!
Zurück im Löwengehege. Professor Meisenthaler hat sein Team eingewiesen. Löwenbetäubung gilt als eine der gefährlichsten Aufgaben des Zootierarztes. Achtung, es geht los! Aber, Herr Professor... Ja, der läuft ja immer noch rum. Dann muss ich eben noch mal. Aber Herr Professor... Herr Professor, sollte ich nicht vielleicht mal versuchen zu treffen? Sie haben doch gar keine Blasrohrausbildung. Dazu braucht man eine scharfe Hand und ein ruhiges Auge. Achtung! Endlich freie Sicht. Nee, jetzt wird's ernst. Aber Herr Professor... Niemand liebt dich so wie ich. Und was ich tu's für dich. Ich schäle dir am Morgen dein Frühstücksei. Ich schneide dir die Nägel und küss dich dabei. Ich bring für dich die Flaschen runter und fasse dich bei Glatteis unter. Ich lade deine Batterie und esse für dich Sellerie. Ich salze dir die Salzkartoffeln, putze deine Filzpantoffeln, spiel für dich vom Pan die Flöte, sprech mit dir die Tischgebete. Ich kämme deines Rennpferds Schwanz. Doch was tust du? Du rennst zur Franz. Niemand liebt dich so wie ich. Und was ich tu's für dich. Ich rasiere dir vor Liebe deinen Nacken aus und baue auf Mallorca dir ne Finca aus. Ich gieß die Blumen und mähe den Rasen. Ich tupf den Schweiß dir von der Nase. Ich dichte deine Abflussrohre, sing, wenn ich dir Löcher bohre, beziehe deinen Sessel fein, entfern für dich den Kesselstein und jeden Fleck mit Fleck entferne. Und was machst du? Gehst weg mit Werner. Niemand liebt dich so wie ich. Und was ich tu's für dich. Ich geh für dich Haschischborgen. Ich mach mir täglich deine Sorgen. Ich leere deine Biotonne. Ich mach dir Schatten in der Sonne. Ich kleb dir deine Brosche wieder. Doch was tust du? Du klebst bei Frieda. Niemand liebt dich so wie ich. Und was ich tu, ich tu's für dich. Ich häng dein Bild an jeden Haken. Feg die Krümel dir vom Laken. Ich knete im Schlaf dein Ohrpax. Und was tust du? Du schläfst bei Max. Und dennoch, niemand liebt dich so wie ich. Und was ich tu, ich tu's für dich. Ich bastle brav dein Vogelhäuschen. Doch was tust du? Und das mit Kläuschen.